Warum sollten britische Soldaten ihre eigene Kolonie angreifen? Wo ist mein Onkel? Sie nahmen ihn mit Richtung Norden. Die Angriffe waren nur Ablenkung. Erst haben sie die Truppen von der Siedlung weggelockt und dann angegriffen. Aber warum Stuart? Ich weiß, warum. Der Zirkel. Meine Familie hat mächtige Feinde. Dann sind mein Stamm und meine Schwester vielleicht auch in Gefahr. Wir müssen zurück nach Neuengland. Mein Volk kann die Briten nicht lange aufhalten. Halte aus, Nonaki. Wir kommen. Um zum Dorf deiner Schwester zu gelangen, müssen wir an den Briten vorbei. Wir müssen eine Armee ausbilden und die Briten von unserer Seite aus angreifen. Das heißt, wir basteln erstmal ein Dorf, oder? Von der Südseite. Aha, da unten. Commandement. Pass auf, wir bauen jetzt nochmal. Imenaso. Bereit. Ja, wird erledigt. Onahoten. Diekatentjes. Ein Elch. Da hat ma jede Menge Baum, gell? Eine Münzquelle haben wir auch. Yes. Bumm. Forster. Ans Werk. Heil. Hokaster. Was sagt er? Da hab ich brauch Nahrung, oh Gott. Und die haben wir nicht. Auftrag? Beend. Commandement. Gute Frau. Hunte. Auf den Elch. Wir brauchen ein paar Schnitzel. Und ich soll die Briten von der Südseite angreifen. Das heißt von da unten. Was ist da drum? Die Irokesen. Onahoten. Ja, die sperren wir auch, oder wie? Ikehi. Kann ich die ausbilden? Schaut nix aus. Wobei. Gut, aber was? Ja, wir haben das da. Das Rotbaum. I am sorely grieved. I may not steer it. Ihr seid ja des Wahnsinns. Ich sag mal, ich brauch mehr Verteidigung. Erst einmal. Onahoten. So mit der Jäger. Ja, hau da rein. Kiriwentos. Katorats. Kiriwentos. Katorats. Ikei. Ja, ich sag's eh, wir brauchen mehr Verteidigung. Wer geht da? Der Herzog Barrow. Ikei. Was haben Sie Kasperl? Schleichst dich du wieder. Man, so einen Deppen brauch ich nicht mehr im Lager. Red. Yes. Onahoten. So, die Verstärkung war das. Ein Siedler kostet 100 Nahrung. Ein Wucherpreis. Commandement. Beend diekatentjes. Bumm, wir müssen uns ein bisschen gedulden. Yes. Das dauert. Hunte. Pass auf, du Siedler. Wir müssen gleich mal e paar Hütten bauen. Aber es ist e bissel lästig, gell? Du musst immer wieder das nei starten. Die Weiterentwicklung. Ready. Pass auf, die Herrschaften. Richt. Richt. Drei Hütten. Richt. Commandement. Und ihr bastelt mir eine Kaserne. Wo steht denn gut? Steht do gut? Oder greifen Sie es do? Do her. Commandement. Chefin, komm mit do. Mitschlachten. Bei den Münzen breit ich auch noch an. Heil. Freund der Nacht, ans Werk. Unahota, ikey. Kanonen gibt's jetzt auf Stufe 3. Das dauert noch. Da vorne wird das nix mit einem Angriff. Da ist mein Herzog. Treibst den Unfug, wenn der wieder aufsteht. So, die nächste Stufen. Mehr Holz. Macht Sinn. Oder der Doktor. Commandement. Ready. Beemt. Da kann ich zumindest meine Truppen heilen. Muss nicht dauernd nachproduzieren. Was ist denn da los? Onahoten. Nonaki. Yekatentjes. Irokesenstämme. Da gibt noch mehr. Das Blöde ist grad, ich komm nicht raus, gell? Brauch ich einen Speer. Da, Herr Doktor. Hat alle fit? Mach mal. Gott, das war's nicht, oder? Darf mich wundern. Ready. Pass auf, wir bauen jetzt einen Turm. Korrekt. Was kostet denn der? 250. Insgesamt kann ich sieben bauen. Du, warte mal. Wer war denn das da hinten? Beemt. Kumpel, ich hab dich gesehen. Wann ist da rumgeschlichen? Ikey. Der war schön. Der Schlingel. EP. Kriegen wir das, wenn ich da hinten schleich? Oder überrennen se mich genau in dem Moment? Yes? Weil der Haufen voll flach. Ne Kanonengießerei bringt mir noch nix. Bauen wir nochmal e Hütten. Recht. Das Limit ein bissel erhöhen. Aber ich steh, was sagt der dazu? Oder der Marktplatz. Ready. Der Marktplatz für die Erweiterungen. 100. Geht schon. Recht. Pass auf, Reiter. Benötige Späher. Dann werd ich mal da hinten schauen, was da los ist. Vielleicht find ich einen Stamm. Gattersäge. Der Jagdhund. Commandament. Håkaster. Der Herr Herzog, er krümmt sich noch. Voller Freud. Bereit? Bereit. Bereit, altbereit. Jawohl. Bitte du. Wer ist der Ulan? Ulan, der Reiter. Wird erledigt. Jawohl. Haben Sie einen Friedhof? Wird erledigt. Verstanden. So, was ist denn da los? Wird erledigt. Jawohl. Wird erledigt. Priester. In den Kampf. Da schluckt es. Der Schweinepriester. Jawohl. Jawohl. Der begrabt doch auch nicht tot mehr. Verstanden. Jawohl. Verstanden. Ihr Irokesen, wie schaut's denn aus? Jawohl. Da kann ich auch da, oder wie? Wird erledigt. Aber hallo, Thomas. Da bräucht ich allerdings einen Morgan Black. Oder einen John Black, besser gesagt. Unahoten. John Black. Yekatentias. Hinter du. Wo ist er? Nimm mal, Nicole. Ikey. Yekatentias. I'm ready. Right. I'll do it. Brauch grad einen John Black, gell? Beend. Hier kann ich nicht, gell? Konkurrier. What is your command? Einen Handelsposten errichten. Oder Siedler. Yes? Ja, gut. Für den Moment kommen sie auch ohne John Black aus. I'm ready. Ready. Und ich vermute mal, auf der linken Seite kann auch was sein. Ah ja, der John Black nagelt schon. Auftrag? Jawohl. Verstanden. Wird erledigt. Allerdings hätten die von da kommen, gell? Jawohl. Irokesen-Tomahawk. Na gut, yes. Bei Bedarf. Right. John Black. Oben du. I'm going now.